Zurück im wunderschönen Hyrule-Gebirge bei The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Hallo Freunde, willkommen zurück. Und anders als letzte Folge am Schluss angekündigt, habe ich doch keine Aufnahmepause gemacht. Ich konnte es nicht lassen. Ich habe den ganzen Tag hindurch noch Folgen gerendert. Fast up to date, bis zumindest Folge 20. Das heißt, die letzten 4-5 Folgen muss ich noch rendern und aber auch deswegen gestoppt, weil ich muss Folge 21 noch nachsynchronisieren. Damals ging irgendwas schief mit der Aufnahme. Und ja, das ist auch so eine Sache, Dinge nachsynchronisieren. So, wir gehen später dann noch zurück zum Park, aber den einmal noch markiert, glaube ich, nicht, wahr? Irgendwie, wie machen wir das hier? Ich muss mal eine Legende überlegen für die ganzen Stempel-Icons. Ich meine, wir haben ja mittlerweile schon viele Stempel im Stempelkasten und viele verschiedene. Das Problem ist einfach, ist irgendwie nichts davon, was mir persönlich noch gefällt. Ich meine, hier ein Kochtopf, warum? Für eine Kochstelle oder was? Ich schätze, Monster, die machen Sinn. Hier auch, die Blätter könnt ihr theoretisch für Crocs verwenden, wenn ihr irgendwas noch hätte. Da das Gefühl hätte, ich muss das markieren. Wenn ich sowieso Crocs markierte bereits gesammelt habe, glaube ich eben nicht, war. Da war doch was. Doch hier habe ich noch einen Stempel gesehen, wo ich gerade schon jetzt nicht mehr weiß, was überhaupt war. Ach, die Pferde waren es, genau. Die Pferde deswegen dieses Item. Doch hier, Krog, ja, wird doch markiert. War die Blätter gar nicht. Übrigens, vergessenes Plateau, wir müssen nochmal, Ruin des Tempels zeigen, wir müssen hier nochmal zurückgehen. Irgendwann zum einen, kann ich jetzt mal so markieren, das war ja wegen diesem komischen, wegen dieser Statue, die unten irgendwie mal zerbrochen ist. Oder so, hier war es, irgendwo da. Die uns gesagt hat, geh mal dahin zurück, das müssen wir machen. Und ich muss bei Gelegenheit mal hierhin zurück zum Schrein des Lebens. Schrein des Lebens. Der Schrein der Wiedererweckung, weil ich habe beim Rendern gesehen, dass da irgendwie, beziehungsweise nicht beim Rendern, weil wie gesagt, die Folge haben noch nicht gerendert, aber beim Durchgucken, weil ich gucken wollte, ob ich irgendwo doch nochmal eine Stelle drin habe, wo ich, keine Ahnung, einen Synchronisationsfehler drin habe und irgendwas nicht aufgenommen wurde. Oh, das war gerade zu pissen, super. Und dabei ist mir aufgefallen, ich kann eigentlich gleich mal noch weitergehen, wa? Dabei ist mir aufgefallen, das geht auch schneller, das Teil. Ist mir aufgefallen, dass ich offenbar etwas übersehen habe. Das sah aus wie so eine, wie soll ich sagen, nicht wie eine Vorrichtung, sondern als wäre irgendwo noch ein Loch gewesen, wo noch nicht drin war. Ich meine, es muss nichts bedeuten, ne? Wir haben gesehen, ist irgendwie nichts passiert, aber es ist der Ort aus Breath of the Wild und es würde mich wundern, wenn da nichts wäre. Deswegen geht davon aus, der Team ist einfach noch eine versteckte Truhe. Deswegen gehen wir dort später nochmal hin. Und warum werden das? Ja, schön, aber warum ist denn hier? Okay. Und wenn ich schon mal markieren bin, da habe ich auch einen Tipp bekommen. Okay, den Stempel aber zwar schon gesetzt, kann ich so belassen. Genau, zum Schloss müssen wir bei Gelegenheit, sobald ich ein bisschen mehr Ausdauer haben, weiterfliegen könnte. Ich könnte zwar auch jetzt mit Ausdauertränken hin. Aber es gibt dort offenbar Gerüchte. Danke. Gerüchte, dass man dort unter anderem, ich will sagen, ohne zu groß zu spoilern, ich sage jetzt mal einfach mal so, dass man halt gewisse Materialien bzw. hier Rüstungen und so weiter bekommt. Da gibt es so das Gerücht und ja, wenn man sagen, bei Gelegenheit kann das natürlich gerne mal angucken. Auch bezüglich eines speziellen Schildes. Also es geht um eine Tunika und einen Schild. Mehr sage ich noch nicht. Aber eigentlich kann man sich denken, wenn es um Schloss Hyrule geht, kann es eigentlich nur eins sein. So, Link hoch mit dir. Wir gehen weiter, immer heiter. Ja, die Brücke. Ich steige ab, tschüss. Da wird es tief runtergehen. Sehr tief sogar. Solange ich so ein tolles Gefährt habe, nutze ich es natürlich auch. Schon wieder hier oder was? Tatsächlich.
So. Ich war ganz so schnell, dass ich hier erstmal parke, weil ich bin in einem neuen Gebiet. Ich habe keinen Turm. Also keine Ahnung, wo ich da überhaupt hin muss. Ist doch Übersicht nicht schlecht. Hier habe ich überall. Da habe ich so eine Rundung. Da hinten, da oben habe ich eine. Ich gucke mal schnell, ob da irgendwas ist. Also, später Abend werden irgendwelche Monster da hier sein. Warte mal. Ah, da kann was mit den Crocs zu tun haben. Da war doch was bei Breath of the Wild. Okay. Ja, das Rätsel von damals irgendwie schwierig im Kopf. Ich dachte, das war irgendwas, dass du durch alle Ringe durchschießen musst in einer gewissen Zeit oder so. Egal. Also dann, da ist ein Turm. Ich glaube, da kann ich auf der Straße folgen, kommen wir da hin. Das passt für mich soweit. Da habe ich noch einen Schrein, einen klitzekleinen. Da ist nochmal eine Pferdestation. Komme ich da irgendwie hin? So ein weiteres. Was habe ich da genommen für die Schreine? Das hier, wa? Das könnte ein Monster sein. Ich frage nur gerade deswegen, weil ich hier keinen Weg durch habe. Deswegen war ich verwirrt, dass da vorne wieder irgendwie ein Stall sein soll. Ich glaube, vorher ist folge mal den Weg, mehr oder weniger. Das ist eh die Richtung, wo wir auch von der Story bzw. den Hauptquests her eigentlich hin sollten. Daher bin ich auch positiv, dass wir hier unterwegs noch den einen oder anderen Schrein finden, sogar noch einfacher Schrein als bisher, zum Teil zumindest. Ich meine, bisher schwierig waren eigentlich nur ein oder zwei wirklich. Wo ich mich auch zum Teil ein bisschen doof angestellt habe. Logischerweise. So, hier haben wir auch noch die Dinger. Aber halt durchschießen, natürlich auch eine Option. Fledermäuse um die Zeit. So. Was ist da unten? Hä? Okay. Das war's? Okay, man merkt, dass es irgendwie die Route ist, die man zu Beginn des Spiels nehmen sollte, weil es doch relativ einfach erscheint. Habe ich hier etwas, wo ich den Himmel zurückschicken kann? Nö, wa? Nö, auch nicht. Etwas, was mir gerade wieder einfällt, das ich bei Gelegenheit mal testen muss. Wir hatten unterwegs schon so ein paar, wie heißen diese Dinger? Talus, nein, Bivurak-Dinger. Die großen Felsmonster. Okay. Ich war ein bisschen verwirrt, weil... Oh. Weil der Pfeil dort hinten hier rüber gezeigt hat. Hä? Aha. Aber du treffen muss man schon, wa? Ja, dafür wirst du bestraft, Kumpel. Ein Valley Solly. Moblin-Knochen. Gibt eigentlich noch verdammt viel Power, wa? Aber ne, so tief noch nicht gesunken. Die Taschen, ja, die will ich auch gerne mal upgraden. Genau, hier war irgendwie noch so ein Symbol mit einem Pfeil nach hinten, deswegen wollte ich gerade gucken, ob da noch irgendwas ist, aber da war nichts. Was wollte ich eigentlich sagen? Genau. Talus bzw. die Bivurak-Dinger, diese Felsmonster, die müssen wir bei Gelegenheit nochmal angucken, weil auch da hat er plötzlich... Ah, da, hier war das Ding. Er zeigt er schon dahin zum Krog, okay, nichts gesagt. Die müssen wir bei Gelegenheit nochmal angucken, wenn wir noch irgendwo einen treffen, weil ich würde gerne testen, ob ich den Deckensprung da einsetzen könne. Kam mir so vor,
So im Nachhinein von wegen, könnte klappen. Das ist irgendwie auch das Coole, wenn man halt so die Folgen nachher noch rendert oder sich kurz anguckt. Denkt man sich so, du bist ein Idiot, du hast das nicht so und so gemacht. Oder, jetzt auch das mal ausprobieren können. Solche Dinge halt. So. Also noch neues Gebiet. Wir sind unterwegs zum Turm. Mehr oder weniger. Und folgende Hauptquest. Mehr oder weniger. Und vernichten Monster. Das ist bislang erfolgreich. Batterien brauchen wir noch mehr. Muss man irgendwann so kleine Farming-Sessions machen. Für gewisse Dinge. Apropos Farming. Es gibt ja auch offenbar bereits eine Art Glitch, mit dem man Items vervielfältigen kann. Will ich jetzt hier im Let's Play nicht anwenden. Offenbar geht es aber darum, man braucht glaube ich irgendwie mindestens 3 Bögen. Man muss dann irgendwie ein Item, also hier eine Materialien, einen Pfeil und Bogen synthetisieren, dann den irgendwie loslassen, noch einen Bogen loslassen, dann schnell das Menü schließen da rein. Also quasi so. Bogen sogar noch ein bisschen schneller. Und wenn du das gemacht hast, dann müsstest dann die Bogen, die du abgelegt hast, wieder aufnimmst, müsstest du das Item, was du dran geheftet hast, irgendwie zweimal haben. Offenbar ist das noch ein bisschen tricky und klappt nicht immer. Ich gehe davon aus, dass die Entwickler das bald mal rauspatchen. Daher. Machen ja eigentlich so einen verdammten Lärm und den da vorne kümmert es gar nicht. Na egal. So. So, da kämpft einer. Ich komme zu Hilfe. Ja, vorher, dass wir auf die Fresse bekommen haben, weil ich ihm helfen wollte. Super. Du bist mal ein Lustiger. Ich grüße dich mal, ein bisschen Abenteuer oder was? Ich bin Ultrik. Insekten, naja. Wärme- und Kältegegenden, nicht wahr? Gut. Glutflügler, Glutebelle und so. Gebiet wie Eldin. Ja, ja. Insekten, die sind da, andere sind dort. Wow. Das war natürlich mega. Das war mal eine Info. So, vom Weg her. Ich würde trotzdem sagen, wir gehen hier entlang. Aber nicht runter, weil ich habe das Gefühl, hier unten geht es irgendwie. Also würde es zum Pferdestall gehen. Ne, geh nach oben. Ich hoffe, ich komme da zum Ding. Verzeihung für die Unterbrechung. Dass wir zum Schrein kommen. Die haben doch keinen Powerhawk. Das sieht mir auch so nach dem Ort aus, als perfektes Versteck für ein paar Crocs oder so. So, bislang hier nicht sehr viel los, wa? So, komm. Wenn jetzt hier ein Krog drunter ist, wo dann? Mann, ey. Wie kann man sich bloß so irren? Oh, dafür ist er hier. Dann noch einen feindlichen Bossen da oben. Ah, da war die Hilfe kürzlich. Der wird nach vorne fallen, wa? Oh, wir können sogar ein Ding bauen. Was ist denn das? Krogwedel. Okay. Vielleicht, für das Segel, wenn ich hier oben keinen Wind habe. Gut, wäre natürlich eine Option, das so zu machen. Apropos Option. Nein, komm, ich mach's so. Du.
Frage ist, fällt das nach hinten? Krass. Alles fertig, Mann. Roter Rubin. So, was zu fressen. Dankeschön und... ein Qualmerling. Naja, kriegen wir es, wenn wir wirklich alles gemacht haben von dem. Bin unsicher. Also, was klingt hier die ganze Zeit so? Das rumort. Da vorne ist ein Schrein, ja, habe ich auch gesehen. Oh, da der Blitzpfeile. Wie kommt er denn dazu? Nein! Mann, Link! Oh. Bloß nicht da drauf schießen, Kumpel. Gut, er hat Elektrofrüchte. Oh, okay, okay. Nehmen wir natürlich auch gerne. Dankeschön. Eine Spurtkröte war nicht schnell genug. Ansonsten... Nö. Nichts für den Himmel, war. Das sieht auch so seltsam aus hier. Sieht so auf Anhieb ein paar Schreiner, bis ich dort wäre. Mamma mia. Ja, viel zu tun. Definitiv viel zu tun. Es ist bereits nächsten Morgen angebrochen. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Was machen wir da, was machen wir da? Ich kann angeblich da drüber. Also mir hier einen Floß zusammenzimmern. Die Frage ist, warum soll er das wollen? Naja. Wir gehen stets weiter. Guck mal, ob ich hier direkt noch irgendwas sehe. Da kommen wir nachher zum Ding, okay. Das ist wieder ein Monster. Mann, wieso ist die alles voller Monster? Servus, ich bin nur auf der Durchreise, kümmert euch nicht um mich. Ja, ja, komm. Bis ihr hier seid, bin ich schon wieder weg. Oh, hier geht's steil runter. Aua! Da schaue ich gerade noch auf die Mütze. Aber geht da mal zu Fuß hoch. Ich habe fast das Gefühl, dass ich schneller bin. Was wird da? Ist das... Nee. Das ist er nicht. Doch, er ist es! Maronus! Wieso bist du hier oben? Ja gut, warum nicht? Ist die andere Frage. Kumpel, alles klar? Die Bäume dort drüben, richtig großspuckig. Ernsthaft? Maronus in der Patsche. Was, hol dir meinen Kumpel an? Wow. Dich fällig! Böser Baum! Du bist Baum, besser gesagt. Oh, hä? Die sind ja fort, Mann. Maronus, erkennst du uns nicht? Wir sind's. Der Held, der jedem gefällt. Du kannst mich sehen, das ist aber fein. Grüß dich, ich heiße Maronus.
Eine Musik aus dem Wald der Krogs im Nordosten, bekannt für Rasseln und für große Tanzleidenschaft. Ja, der Wald der Krogs wollen sowieso hin. Also, bald, wenn ich mal in der Nähe bin. Ich muss die Tanzen deine Taschen größer machen. Yo. Doch Moment, irgendwas stimmt nicht mal in Rasseln. Sie sind leer. Genau, der Krogs haben wir drin. Da welkt die Tanzlaune. Die Kinder des Waldes. Wenn man einsehen Krogs haben, können singen, tanzen und sich mit meinen Kräften beglücken. Das ist auch der Grund, wieso wir überhaupt Krogsamen sammeln. Für Upgrades bei ihm. Maronus hätten wir es rein uns erkennen. Gut, ich meine, es gehört nicht zur Hauptstory bei Breath of the Wild. Deswegen, ja, okay, ist vielleicht gehört nicht unbedingt dazu. Egal. Ja, ich habe ein paar. Ich hätte gern erstmal die Schildtasche größer, weil die stört mich, wenn sie so klein ist. Und ja, es gehen nur die 3 Taschen. Wie hilft es ihm eigentlich, dass er mit einem Krogsamen 2 Rasseln bedienen kann? Das verstehe ich nicht ganz. Dam, da, dam. Maronus in der Patsche. Episoden, okay. Im Osten weit. Leider ein gefährlicher Plan, weil immer mehr Monster auftauchen. Und ich finde ein Wort zum Entspannen. Ein lebendiger Ort, in dem viele Leute zusammenkommen, wäre das Richtige. Da werde ich mich sicher fühlen. Sagen wir bloß, er geht zum Spähposten. Warum geht nicht zurück zum Wald? Er hat nur gesagt, dass er aus dem Wald der Krogs kommt, aber nicht, dass er, warum er nicht dorthin zurückgeht. Noch eine Bogentasche, also ein Bogen weit, Platz zum weiter Bogen, so. Er geht jetzt schon. Ja, super. Na gut, er meint ja Richtung Osten, wa? So, ich will mal testen, ob man die eigentlich auch abschießen kann. Was? Der verliert Rubine? Ja gut, eine um 5er, also. Ja, kann man machen, muss man aber nicht. Okay. Maronus ist back in the house, Freunde. Sehr schön. Ja, okay. Ja, ich verstehe natürlich auch, wieso viele sagen, ja, geh doch erstmal gemäß, auch wenn du überall hin kannst, aber die Story sagt ja schon, hey, geh in die und die Richtung am besten. Es macht schon Sinn. Weil so vergrößerte Taschen ist eigentlich schon wichtig, sowas hätte man vielleicht gerne früher gewusst. So, jetzt noch ein paar Pferde. Sehe ich mal wieder. Wo ich mir eigentlich eh bald mal ein Ding holen will, wa? Epona durch die Amiibos. Wäre mal so eine Idee. Da geht's auch nicht so hoch. Okay. Und da vorne ist kein Stall, deswegen kann ich ihn registrieren. Ich muss nach unten. Also kann ich die eigentlich erstmal außen vor lassen. Außer, ich will mal versuchen, ob ich schon einen der anderen Rösser zähmen kann. Die ohne Flecken. Weil die sollen ja ein bisschen schwieriger sein. Meine Freunde, wo geht ihr überhaupt lang? Da ist ein Loch in der Mitte. Da will ich eher nicht lang gehen. War zu schnell, war? Schade. Ah. Da geht's einfach wieder runter. Was klingt denn hier so? Das wird ständig irgendwas runterholen oder so. Ist auch ein Krog da. Aber hier eine schöne Aussicht, bis auf das Schloss Hyrule. Und den Todesberg, die beiden sehen wirklich aus wie, keine Ahnung, verflucht oder sowas. Okay, da unten ist er ja. Da ist der Schrein, da ist der Pferdestall, sehr gut. Nachher hingehen, da unten. Ah, da ist nochmal so ein Ding. Bivurak, oder wie die heißen. Talus halt auf Englisch. Die Steinmonster.
Schön, schön. Und da kommen wir zum Turm. Offenbar hat hier oben sonst nichts mehr. Das müsste bereits der Hebra-Turm sein, war da hinten. Tanzzapfen, so. Alter, bin ich gerade erschrocken. Topazstab, Stärkung durch Sonanium. Wollen wir den jetzt irgendwie auch mal wieder zerstören, was Neues draus machen? Glaub schon, wa? Ist hier noch einer? Sieht so aus, wa? Ach komm, bleib doch einfach stehen. Über den Rand gehen würde ich jetzt nicht, das fände ich ein bisschen doof. Okay, jetzt bin ich verwirrt, war. Eigentlich aufspringen, aber okay, dann geht's halt so nicht. Wenn der keinen Bock hat. Oder einer. Das war's mit der Waffe. Andere Dinge hier versuchen, wa? Topazstab, was war das denn? Ein Blitzstab war eigentlich. Gut, wenn man sowas mal braucht bei Gelegenheit, wer weiß. Sag mal. Oh, da fällt einer runter, bleibt zu tief, schade. Okay. Ich will gerade fragen, wo sind eigentlich die Pferde hin? Ah, jetzt sind wir schnell unterwegs, okay. Verstehe, wa? So, das hätte man dann auch. Okay, da hochkommen. Da drüben kann ich was zusammenbauen, damit ich nach unten komme. Nachher mit dem Deckensprung nach oben. Wäre eine Idee, war. Ja, oder hochklettern halt. Weil Deckensprung ist jetzt gerade ein bisschen schwierig vor. Könnte wohl einfach ein Raketenmodul von Sonau nehmen und hochfliegen, wäre auch eine Variante. Da ist ein Pilz. Ein hübscher Pilz. Ja, man sonst recht friedlich hier oben, muss man schon sagen. Na, weil der könnte da hinten da mit dem Deckensprung nach oben. Ich glaube, das wäre eine gute Idee. Und dann von hier aus. Nachher da rüber, hä? Die Heberregion, wo es dann kälter wird. Sehr viel kälter sogar angeblich. Weil mir das Ding irgendwie auch bekannt vorkommt einmal. Ja, viele Dinge kommen einem hier bekannt vor, wa? Okay, weit genug reicht das nicht, dass ich das jetzt schon sehe. Wo die Felsen runtergefallen sind. Aber gut, von mir aus. Hyrule Tanzzapfen schon wieder. Die Firma Dumpster, man dankt, man dankt. So, wieso ich das hier mit Rädern bauen soll, kein Plan. Aber Dumpster wird schon wissen, was er tut. Einfach nur ein Boot, sagen wir ehrlich. Und nicht mal so ein Boot, ich brauche einfach nur irgendwie sowas.
Ist Antrieb wäre nicht schlecht. Ich könnte ein Sonar-Modul verwenden. Ich könnte aber... Ja, ich überlege, ob ich den auch bis da hinten platziere. Ich habe sonst nicht so viel Materialien, wa? Ich überlege gerade, den Turm erreichen wir relativ früh im Spiel eigentlich. Wenn man ganz mal eine Story folgen würde. Wie käme ich denn jetzt da ohne eigene Sonar-Module hin? Ich meine, ja, ich habe ein paar dabei, kann ich alles verwenden, gar kein Thema. Ein Gleiter hier unten. Ja, das vielleicht nicht unbedingt. Kein Plan, sehe es gerade nicht. Was natürlich machen können, ist eine Brücke bis darüber. Da wäre eventuell eine Variante. Dass ja genug Dinger hat. Holzbretter. So, jetzt muss ich relativ schnell sein. Und raus da. So. Turm auf dem Tilioberg. Aber ist der schon ready to take off? Oder muss noch was machen? Oder kann funktionieren. Shika Energie ready. Da oben ist auch dieser seltsame andere Turm, wa? Da, der dort, der aussieht wie eine Art Wendeltreppe nach oben. Da gehen wir sogar noch locker hin, krass. Scanning, Scanning, ich scanne, ich scanne. Sende Daten. Sende Daten. Empfange Daten, empfange Daten. Danke, danke. So, nun. Hyrule-Gebirge, Tabanta, Grenzland. Sehr schön. Ein bisschen was im Himmel noch. Mhm. So. Da haben wir dieses schräge Ding, wa? Also die zumindest sieht noch schräg aus. Geht's von oben nach unten. Das wirkt spannend. Für diese nächste Folge, wa? Nachher gucken wir noch, ob wir irgendwie ein paar Schreine näher haben. Sah eigentlich auch danach aus. Jetzt oder waren die Pferde. Dass da irgendwo noch so noch ein paar Dinger gibt. Und dann müssen wir eigentlich dann vor allem der Straße weiter folgen, wa? Oder der hier. Das war das Ding, aber eigentlich die 4 Regionen. Weil hat Yoshi im Dorf der ohne Prinzessin gesichtet worden sein soll. Ja, da wäre es eigentlich schon sinnvoll, wenn ich erstmal dahin gehe, wa? Okay. Oh, warte. Achso, weil die ausgewählt ist, gut. Gerade kurz verwirrt. Ah, zum Glück ein bisschen mehr Ausdauer. So. Was ist das hier von Ort? Ah, dort.
Irgendwie ein Teleport-Mechanismus oder was? Okidoki. Hier noch gucken. Jo. Also, da scheint wieder irgendwas zu sein, dass wir hatten, da hatten wir schon in der ersten Folge, war? Damals noch bei Rauru, ganz nach vorne am ersten Tempel der Zeit übrigens. Im Himmel. Und hier irgendwie auch so ein Mechanismus. Aber das werden wir in der nächsten Folge genauer angucken. Natürlich auch, was unter uns ist. Ja, da scheint ja auch irgendwie so ein Turm zu sein. Wenn wir das durchhaben, eben vielleicht noch den einen oder anderen Schrein in der Nähe. Oder ansonsten dann... Ja, hier wird es ja mit der Hauptstory weitergehen, also in die Richtung. Vielleicht doch vorher hier unten mal noch ein Ding holen. Da gucken, wo Ding war. Nicht in der Schlucht. Manu, war das? Irgendwo hier müssen noch nochmal ein Schrein gewesen sein. Plus. Nein, plus ein Ding. Ein Pferdestall. Die scheint auch wieder so eine Art... Ja, das ist ein Untergrund zu sein. Heißt er nicht sogar in der Nähe? Ja, wäre in der Nähe, mehr oder weniger in der Nähe sogar noch Markierung gewesen für uns. Eine Karte. So ein Schatz oder sowas. Aber ja, diesen will jetzt mehr hoffentlich nächste Mal zurück bei Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ich bin gespannt, ich hoffe ihr auch. Bis dahin, ciao zusammen.